Hi Leute und herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video aus meiner Werkstatt. In Folge 2 der SR-Reihe konntet ihr sehen, wie ich eine Kawasaki ZX6R-Gabel in die SR eingebaut habe. Nachdem die originale Gabel demontiert war, konnte ich beide Gabelbrücken ausmessen und alles anpassen. Der angepasste ZX6R-Gabelschaft wurde dann mit den originalen Lenkkopflagern der SR500 montiert. Die Gabel hatte ich günstig gebraucht gekauft und deswegen muss die vor der Finalmontage erstmal komplett gecheckt und auch überholt werden. Und das machen wir jetzt. Gemeinsam mit euch werde ich nun die Gabel einer Kawasaki ZX6R aus dem Jahr 1999 überholen und den gesamten Prozess dafür durchgehen. Falls euch diese Art von Videos interessiert, einfach den Kanal abonnieren und ein Like da lassen. Das motiviert mich, weitere Videos in der Werkstatt aufzunehmen. Das Video ist in folgende Kapitel aufgeteilt. Als erstes werde ich mit dem Zerlegen der Gabel beginnen. Nach dem Zerlegen prüfe ich die Verschleißteile und bereite die Gabel dann fürs Sandstrahlen vor. Wenn die Gabel dann entlackt ist, wird sie vor der Montage noch schnell gepulvert, damit sie wieder brandneu aussieht. Damit sie auch dementsprechend funktioniert, werden die Dichtringe ausgetauscht und auch neues Gabelöl verwendet. Dann legen wir mal los. Das Tauchrohr schütze ich mit einem T-Shirt. Ich habe da immer so einen Stapel alter T-Shirts rumliegen. Man muss ja nicht immer einen Lappen kaufen. Und das klemme ich dann im Schraubstock ein und mit der Ratsche kann ich dann oben die Verschraubung lösen, damit ich dann am Ende das ganze Innenleben rausziehen kann. Um das dann rauszubekommen, könnt ihr hier den Schlüssel ansetzen. Ich glaube, es war ein 13er Schlüssel. Und das ganze obere Teil dann einfach abschrauben. Dann könnt ihr die einzelnen Teile vom Innenleben rausholen. Als erstes habe ich hier diesen Stab rausgeholt, der einstellt, wie schnell die Gabel einen ausfedern soll. Und dann gibt es hier die kleine Unterlegscheibe. Jetzt ist mir das alles reingefallen, ist aber kein Problem. Dann eine Distanzhülse, die überhalb der Feder sitzt und dann ist da auch die Feder selbst drin. Auf der Feder ist nochmal so eine kleine Unterlegscheibe, die habe ich mit dem Magnetheber rausgeholt und die Feder selbst hole ich dann mit so einem Hakenschlüssel raus. Ja, könnte noch ein bisschen Öl dran sein, ein bisschen Lappen bereithalten, dass da euch nicht alles voll sifft. Dann ist eigentlich alles, was jetzt, ich sag mal, beweglich ist und locker in dem Tauchrohr raus. Und das ist für mich immer der Punkt, die Gabel auszuleeren, zu gucken, wie viel Gabelöl drin war. In dem Fall seht ihr, dass eigentlich in dem Gabelholm gar nichts mehr drin war. Der andere Gabelholm hatte eine gewisse Menge drin, die ich ausgemessen habe und habe das nochmal mit dem Serviceheft verglichen. Hier müsst ihr halt schauen, was der Grund dafür war. Ist das Tauchrohr so beschädigt, dass das ganze Öl rausgekommen ist oder ist unterhalb der Gabel dieser Kupferdichtring undicht gewesen? Also es muss ja einen Grund haben, warum hier so wenig Öl drin ist. Um das weitere Innenleben, also den Dämpfer innen rauszuholen, muss von unten die Schraube gelöst werden. Das kann man auch vorher machen. Ich habe da immer ein bisschen Angst, dass das Öl schon rauskommt, deswegen mache ich das meist im Nachgang mit einem kleinen Schlagschrauber. Ich habe hier so einen Innensechskantschlüssel abgesägt, einen alten, den ich hatte, weil ich hatte jetzt nicht das passende Werkzeug dazu. Und dann einfach unten die Schraube aufdrehen, Schlagschrauber, Schutzbrille nicht vergessen und dann kommt auch der Rest oben raus. Wenn sich das Teil innen drin mitdrehen sollte, könnt ihr oben nochmal die Feder reinstecken, die Distanzhülse und das nochmal verschrauben, dass ein bisschen Spannung auf dem System ist. Oder ihr macht es halt vorher. Aber im Schlagschrauber ist das eigentlich meist kein Problem. Wenn unten die Schraube dann los ist, könnt ihr das Dämpferelement rausziehen. Und dabei müsst ihr darauf achten, unten klebt meistens so eine Scheibe oder so ein kleiner Topf fest, den ihr dann noch ein bisschen rausrütteln müsst aus der Feder. Und den solltet ihr nicht drin lassen. Das Innenleben ist jetzt alles raus, also können wir jetzt das Tauchrohr rausholen, hier einfach die Staubkappe öffnen und diesen Federsicherungsring rausziehen, damit wir danach den Simmerring aus der Gabel rausziehen können. Hierzu einfach ein bisschen kräftiger dran ziehen, dann fluppt das hier alles raus. Und jetzt ist die Gabel eigentlich komplett zerlegt. Hier seht ihr die Laufbuchsen, noch ein paar Distanzringe und das werde ich jetzt alles inspizieren. Hier ist noch, wie vorhin schon gesagt, dieser klebende Topf drin gewesen. Den musste man ja noch rausholen, dass der unten auf dieses Dämpferelement drauf kommt. Und jetzt ist der nächste Schritt das Reinigen aller Teile. Ich reinige die Teile dann immer erst mit Bremsenreiniger grob vor. Die Tauchrohre verschließe ich dann immer und mache Gewindestangen rein. Dann seht ihr hier schon, ich habe das alles gestrahlt. Ich markiere mir dann immer nach dem ersten Vorgang, wo ich vielleicht was vergessen habe mit Edding und strahle das Ganze dann nochmal durch. Dann werden die Teile im Ofen vorgewärmt. Ich habe hier noch ein paar andere Teile, die ich auch noch pulver, weil wenn die vorgewärmt sind, dann haftet das Pulver besser. Und hier seht ihr das Teil, wie es gepulvert aussieht, bevor es gebrannt wurde. Jetzt hängen die Teile im Ofen und werden schön über eine gewisse Zeit eingebrannt, bis das ganze Teil schön warm ist. Und so sieht es dann aus, wenn die frisch
gebrannten Teile noch warm sind, dann glänzt das alles noch sehr. Ich habe hier ein mattes Pulver verwendet in Schwarz. Wenn das abkühlt, wird das noch ein bisschen, ich sag mal, seidenmatter. Das hier sind jetzt die fertigen Standrohre, die sind noch leicht warm. Ich drehe jetzt überall die Schrauben raus, die ich in die Gewinde reingemacht habe und auch die Gewindestangen, die das ganze Innenleben verschließen. Es wird alles nochmal mit Bremsenreiniger gereinigt, mit Druckluft gereinigt, damit auch ja kein Partikel vom Sandstrahlen drin ist. Hier oben seht ihr noch, dass aus dem anderen Gabelholm 500 Milliliter rauskamen. Das ist auch die Menge gewesen, die im Serviceheft drin steht. Während die Teile gebrannt wurden, habe ich alle anderen Teile gesäubert und hier auf den Tisch gelegt, damit ich die gleich ganz gemütlich montieren kann. Zum Pulvern kann ich noch sagen, dass ich das sehr, sehr gerne mache. Ich mache das bei mir daheim in der Werkstatt. Ich strahle ja die Teile vorher und beschichte die dann selbst mit meinem Pulver. Ich habe da mir eine kleine Pulverpistole mal irgendwo gebraucht geschossen. Das Verfahren ist sehr einfach. Man schießt das quasi drauf mit ein bisschen Druckluft. Man braucht kein Lösemittel, man braucht keinen anderen Kram. Man muss nicht so hektisch arbeiten. Und vor allem geht es super schnell. Macht das Pulver drauf, brennt das durch. Je nachdem, wie groß das Teil ist, dauert es halt länger im Ofen. Aber wenn es ausgekühlt ist, so wie hier, dann ist das wieder einsatzbereit. Und deswegen mache ich das echt gerne. Deswegen kann ich es nur jedem empfehlen. Wenn er Bock drauf hat, kauft euch das Zeug und macht es einfach. So ein Kilo Pulver kostet auch nur irgendwie, keine Ahnung, 20 € vielleicht. Und da kann man echt viel pulvern mit. Vor allem Kleinteile bei Motorrädern. Ihr kennt das, schickt das Zeug irgendwo hin. Der Pulverer, der braucht lange. Die Qualität stimmt vielleicht nicht und ihr könnt 1-2 Wochen lang nicht weiterarbeiten am Motorrad. Dann beginne ich jetzt mal mit dem Zusammenbau der Gabel. Ich habe hier die neuen Dichtringe. Die haben die Maße 46, 58, 10,5. Ich kann das auch mal kurz noch nachmessen, ob das auch so passt. Also das Tauchrohr hat 46 mm. Das Standrohr oben hat einen Innendurchmesser von 58 und der alte Dichtring hier hat 10,5. Also sollte die Maß auf jeden Fall passen. Man weiß ja nie, was einem im Internet verkauft wird. Und dann komme ich auch schon zum letzten Teil des Videos, der Montage. Das Tauchrohr kommt ins Standrohr und dann kommt hier diese Führungshülse rein. Die Führungshülse muss eingetrieben werden, dazu noch die Unterlegscheibe drüber. Und dann habe ich mir so ein Teil auf der Drehmaschine gedreht, was genau die Maße hat, dass es hier perfekt reinpasst. Dann kann man das so ein bisschen da reinhämmern. Dann seht ihr hier auch, dass das genau bündig im Standrohr drin sitzt. Also Unterlegscheibe wieder drüber. Und dann geht es weiter mit dem Innenleben. Hier seht ihr, wie ich die Dämpfereinheit einführe und das Ganze wird dann von unten mit der Schraube gesichert. Bei der Schraube ist darauf zu achten, dass ihr einen neuen Kupfer- oder Aludichtring verwendet. Das Ganze muss auch nicht komplett fest sein, das könnt ihr am Ende dann noch mit Drehmoment anziehen, wenn die ganze Gabel zusammengebaut ist, weil dann drückt die Feder auf die Dämpfereinheit drauf und dann könnt ihr die Schraube schön anziehen und nichts dreht innen drin mit. Als nächstes wird die Feder mit dem schmalen Ende nach unten eingeschoben und danach die Unterlegscheibe sowie die Distanzhülse und die letzte Unterlegscheibe. Danach kommt der Druckstab rein und das Element für die Verstellung wird aufgeschraubt. Das Ganze wird dann mit der Kontermutter gesichert und alles im Tauchrohr dann eingeschraubt. Dann ist jetzt wieder Spannung auf dem System und ihr könnt die Schraube unten mit dem vorgeschriebenen Drehmoment anziehen. Nachdem das alles geschehen ist, kommt jetzt von oben der Dichtring rein. Der wird auch mit dieser Aluhülse eingetrieben und nachdem der aufsitzt, kann dann dieser Sicherungsclip-Ring, wie auch immer das Teil heißt, drüber gestülpt werden und in die Nut eingerastet werden. Da müsst ihr auf jeden Fall sicher gehen, dass der da drin sitzt, weil wenn er nicht genau drin sitzt, kann passieren, dass der so langsam rauswandert. Und danach natürlich die Staubkappe drüber. Die muss man einfach nur mit der Hand ein bisschen reindrücken. Tja, und dann ist die Gabel auch schon fertig. Ihr seht wieder, kein Hexenwerk, also keine Angst davor. Einfach anfangen, das Ding auseinanderzuschrauben, zu gucken, was ist defekt, Teile bestellen, das Ganze wieder montieren. Und dann habt ihr hier so eine wunderschöne neue Gabel, natürlich gebraucht, aber wieder aufbereitete Gabel, die perfekt funktioniert. Falls euch das Video gefallen hat, ich habe es vorhin schon gesagt, Kanal abonnieren, liken, das würde mich freuen. Bis zur nächsten Folge.